Business Lady und Beauty Queen Judith Williams ist eine absolute Powerfrau. Während wir sie aus dem TV stets tough und professionell kennen, wie zum Beispiel bei Die Höhle der Löwen, zeigt uns die 49-Jährige jetzt eine ganz andere und vor allem private Seite von sich. Auf Instagram postet sie ein Video, das ihre Tochter und ihren geliebten Vater Daniel zeigt. Die beiden legen im Hausflur ein kleines Tänzchen hin, während Judith dazu fröhlich ein Lied aus dem Disney-Film Frozen, die Eiskönigin, singt. Zu ihrem Vater hat Judith seit ihrer Kindheit eine enge Bindung. Während die beiden früher regelmäßig zusammen auf großen Theater- und Musicalbühnen gesungen haben, treten sie heute nur noch gelegentlich miteinander auf. Die enge Vater-Tochter-Beziehung ist aber bis heute geblieben, wie sie auch mit ihrem Posting beweist. Mein Papa ist wie mein leuchtender Stein der Weisen, so voller Güte. Noch heute gibt Daddy jedem Menschen das Gefühl, einzigartig und unendlich wertvoll zu sein. Und genau dieses Gefühl der Liebe möchte Judith mit der Videobotschaft an ihre Follower weitergeben.